Risse und Steinschläge in der Windschutzscheibe fängt man sich viel leichter ein, als einem lieb ist. Kleine Schäden reparieren Sie jetzt ganz einfach selbst. Mit dem Reparaturset von Pearl. Wichtig ist, dass Sie den Steinschlag auf der Scheibe zunächst sorgfältig von Staub und Schmutz reinigen. Dazu nutzen Sie die Klinge aus dem Set. Setzen Sie dann die Zentriereinheit über die Einschlagstelle. Anschließend schrauben Sie den Trichter in die Zentriereinheit, drehen Sie ihn so weit hinein, bis die Öffnung genau über der Einschlagstelle liegt. Geben Sie nun 5 Tropfen des mitgelieferten Reparaturharzes in den Trichter und drehen Sie die Schraube vollständig ein. Der Trichter muss weit geöffnet sein und das Harz den Einschlag komplett ausfüllen. Dann heißt es erst einmal warten. Danach können Sie die Vorrichtung entfernen. Geben Sie einen weiteren Tropfen Reparaturharz auf die Stelle. Eventuelle Risse decken Sie mit einem der beiliegenden Kunststoffstreifen ab. Lassen Sie das reparierte Glas nun für 10 Minuten bei Sonnenlicht aushärten. Ziehen Sie dann den Streifen ab und entfernen Sie überflüssiges Harz mit der Klinge. Schon ist Ihre Windschutzscheibe so gut wie neu. Genauso einfach entfernen Sie auch Risse aus der Scheibe. Mit dem Reparaturset für Windschutzscheiben rücken Sie den lästigen Steinschlagübeln schnell zu Leibe. Das ist sicher und spart Ihnen eine Menge Geld. Eine lohnende Investition.